Heute brauche ich deine Mithilfe und zwar, um aus einem guten Prop-Trading-Anbieter den besten zu machen. Und das Beste ist, damit kannst du sogar noch etwas gewinnen. Also bleib auf jeden Fall dran. Ich treffe gleich Lara und mal sehen, was sie mir zu berichten hat. Hallo Lara, schön dich zu sehen. Wie geht's dir? Hallo Mike. Ich muss unbedingt mit dir sprechen. Oh, das klingt aber dringend. Was gibt es denn? Ich habe doch diese Prop-Trading-Challenge gemacht und... Ach ja, stimmt genau. Ja, wie läuft's denn? Ehrlich gesagt nicht so gut. Ich habe nicht bestanden. Oh, das tut mir leid zu hören. Woran hat's denn jetzt genau gelegen? Der Drawdown war einfach zu hoch. Das hat das Konto dann platt gemacht. Bist du denn mit zu viel Risiko darin da reingegangen? Naja, durch den Zeitdruck musst du ja auch ein hohes Risiko gehen. Und dann kommen noch ungünstige Wirtschaftsnachrichten dazu und zack ist das Konto weg. Ja klar, verstehe. Wie gesagt, es kommt mir irgendwie alles bekannt vor. Ja, weißt du denn schon, was du jetzt machen möchtest? Naja, vielleicht hast du ja eine Idee. Vielleicht ein Anbieter mit weniger Zeitdruck, damit man das Risiko klein halten kann. Ich habe tatsächlich einen neuen Anbieter. Was heißt neu? Ich benutze den schon seit 4 Monaten. Und da hast du gar keinen Zeitdruck. Und ich muss sagen, bis jetzt ist das in meinen Augen der beste Anbieter. Er hat einen kleinen Haken, aber ansonsten alle anderen Parameter sind wirklich perfekt, muss man sagen. Wow, super. Dann schieß mal los. Was heißt kein Zeitdruck? Ja, kein Zeitdruck heißt in dem Fall tatsächlich, es gibt keine Zeit, in der du die Challenge geschafft haben musst. Du hast unbegrenzt viel Zeit, um die Ziele zu erreichen. Das klingt schon mal gut. Wie ist es mit den anderen Parametern? Profitziele, Drawdown und so weiter? Okay, ich merke schon, das Beste wird sein, ich zeige es dir direkt mal hier auf der Webseite. Ja, okay, dann gehen wir einfach gleich mal rein in die 4 verschiedenen Kontomodelle. Ich gehe erstmal die 3 unattraktivsten durch und dann steigern wir uns zum attraktivsten und ich begründe dann auch sehr genau, warum das für mich das Beste eben ist. Fangen wir an mit 3/3 Account. Hier ist ja das Unattraktive eigentlich, dass man 3 Monate lang in Folge 3% jeweils mindestens erreichen muss. Ja, und das ist halt eine super lange Zeitspanne. Das heißt, man muss 9% schaffen, das dann auch noch eben möglichst 3% pro Monat, bevor man quasi ja das Konto sich einmal nach dem ersten Mal verzweieinhalbfacht und danach dann immer verdoppelt. Also wie gesagt, klar, der Preis ist okay, ja, $197 für dann ein $25.000 Konto, ja, nachdem man quasi das erste Mal 3 Monate lang durchgehalten hat und danach verdoppelt sich das immer, aber wie gesagt, für mich ist das wirklich ja indiskutabel. Dann Traditional Prop Account, ja, das ist preislich auch sehr, sehr schön, ja, mit $77 Anfangsgehalt, man hat dann allerdings nur $750. Was hier eben das Schöne ist, ja, das Konto verdoppelt sich zwar nicht, aber steigert sich immer um 50%, immer dann, wenn man 5% erreicht hat. Ja, man macht 5% Gewinn, Konto steigt um 50%. Ist eine schöne Sache, ist sehr, sehr einfach, aber wie gesagt, es gibt in meinen Augen noch etwas bessere Programme. Kommen wir nämlich zu dem zweitbesten, das sind die Empire Prop Programme. Die sind relativ neu, muss man dazu sagen. Und die sind auch relativ teuer. Allerdings ist hier der Vorteil, man hat 10% Drawdown, dazu sage ich auch gleich noch was, muss 10% erreichen und dann steigt das Konto um 50% halt immer. Ja, das heißt, nach jeden 10%, die man schafft, steigt das Konto um 50%, circa 50%. Später gibt es Stufen, wo es nicht ganz 50% sind, aber prinzipiell kann man sagen eben 50% und man bekommt immer 50%. Auch hierzu sage ich noch was, weil das steigt dann bis zu 90% und das entscheidet man im Endeffekt selber, ob man 50 oder 90% hat. Aber wie gesagt, dazu gleich entsprechend mehr. Und dann kommen wir zu den Premier Prop Accounts, die ich eben empfehle, beziehungsweise die ich selber auch nutze oder welches ich selber auch nutze. Und zwar muss man hier nur 7% schaffen. Und dann verdoppelt sich das Konto. Ja, also das ist wirklich super, super, super cool. Es gibt kein Zeitlimit. Generell muss man sagen, es gibt nur eine einzige Regel. You do not talk about Fight Club. News Trading ist erlaubt, Roboter sind erlaubt und was eben auch erlaubt ist, Kopierer sind erlaubt. Also das heißt, es gibt wirklich nur eine einzige Regel, so wie es hier eben auch steht. You do not talk about Fight Club. Diese eine Regel ist, verletze niemals den maximalen Drawdown. Und der ist eben in diesem Fall 5%. Klar, im ersten Level sind es 10%, aber prinzipiell sind es eben 5%. Und das Schöne an diesem Drawdown ist halt, dass er statisch ist, dass er quasi wie ein Stop-Out-Level ist. Ja, das heißt, sagen wir mal, bei der 25.000 Dollar Variante ist dieses Level immer 23.750. Also 1.250 ist der maximale Drawdown. Und erst wenn du unter 23.750 fällst, dann ist das Konto weg. Das heißt, jeden Dollar, den du dir aufbaust an Gewinn,
steigert auch deinen Drawdown. Ja, das heißt, du kannst dann quasi bei 2% gewinnen, bis hast du schon einen Drawdown von 7% und so weiter und so fort. Und das ist wirklich einfach eine super, super Geschichte. Also viel fairer geht es eigentlich kaum noch. Und deswegen sind die natürlich auch nicht ganz so günstig. Ja, also man kann pauschal sagen, 10% des Kontostandes, bzw. des Kontomodells, was man haben möchte, muss man eben bezahlen. Wie gesagt, bei 25.000 sind es 2.497. Das ist schon echt eine ganze Menge. Allerdings, wenn man jetzt bedenkt, okay, man schafft jetzt die ersten beiden Level, dann zeige ich dir mal die Auszahlungsmatrix. Und zwar sind wir dann hier unten beim 25.000er Konto. Wäre das denn so, dass du quasi nach dem zweiten Level, was auf einem Demokonto stattfindet, da komme ich auch gleich noch dazu, sind das 1.750. Ja, das heißt, du bekommst nicht ganz deinen Einsatz eben zurück nach dem zweiten Mal, aber eben immerhin 1.750, aber nach dem dritten Mal bekommst du schon 3.500. Das heißt, dann bist du auf jeden Fall im Gewinn. Also das heißt, du musst 3 mal 7% schaffen, dann hast du schon einen ordentlichen Gewinn auf jeden Fall erzielt. Das kann man dann definitiv sagen. Und du bekommst halt am Anfang immer 50%. Ja, der Gewinne bekommst du ausgezahlt. Das kann sich dann eben entsprechend steigern auf 90%, dazu kommen wir gleich. Aber sagen wir mal, du hast jetzt, oder sagen wir mal, nach 8 Mal, wenn du 8 mal 7% geschafft hast, dann bist du schon bei 5 Millionen. Das muss ich mir mal vorstellen, ja. Also wie schnell diese Verdopplung einfach funktioniert. Und deswegen ist diese Skalierung halt eben auch so wichtig. Ja, wenn ich das vergleiche mit anderen Anbietern, die nach 3 Monaten dann 25% steigern, wenn du gewisse Bedingungen erfüllst, die auch noch nicht mal leicht zu erfüllen sind, dann kriegst du 25% Steigerung. Diese 100% Skalierung, die macht es in meinen Augen einfach sinnvoll, eben tatsächlich dann auch diesen hohen Preis zu bezahlen. Weil man, wie gesagt, nur 3 mal 7% schaffen muss und dann ist man schon gut im Gewinn, ja, also dann ist man nicht nur gerade mal plus minus null, sondern dann ist man wirklich sehr, sehr gut im Gewinn, wo man woanders dann, gerade mal so leicht raus ist sozusagen. Und dann kommen wir zu der 90%-Regel, zur Lock-Rule sozusagen. Die erreichst du automatisch, wenn du im letzten Level bist. Ja, das heißt, wenn du 8 mal 7% geschafft hast, ja, dann hast du das 6. Level passiert, dann bist du quasi im 7. und dann bekommst du 90% Auszahlung. Und du kannst jede Woche eine Auszahlung beantragen. Also nicht alle 14 Tage oder einmal im Monat, sondern wirklich jede Woche. Das ist schon mal sehr, sehr gut. Oder aber du sagst ja, Mensch, 1,6 Millionen, das reicht mir, das ist für mich in Ordnung, ich möchte das Risiko weiter runternehmen oder ich möchte nicht ewig warten, weil es gibt 2 Stufen, die man machen kann oder macht. Und zwar ist es einmal upscalen, also das heißt, man scaled up. Das heißt, man besteht, sagen wir mal, jetzt Level 1, bekommt dann eben 50% ausbezahlt und dann geht es eben in nächste Level. Und erst wenn man die 7% wieder hat, bekommt man das nächste Geld. So, wenn man jetzt aber sagt, okay, ich habe jetzt 1,6 Millionen, damit kann ich, keine Ahnung, mit 1% oder 2% im Monat, kann ich da ein super Einkommen erzielen. Ja, ich meine, bei 1% im Monat, bei 1,6 Millionen sind das immerhin 16.000, die man Gewinn macht. Ja, und davon 50% sind 8.000. So, jetzt kann man aber sagen, wie gesagt, ich möchte gerne 90% davon haben, dann kann man dieses Level einloggen. Das heißt, man schreibt den Support an. Die Kommunikation übrigens ist super, ist sensationell, also wirklich super schnelle Antworten und das funktioniert wirklich reibungslos. Bleib auf jeden Fall noch dran, ich brauche nämlich gleich noch deine Hilfe dafür. Und dann sagst du, okay, ich möchte bei diesem Level bleiben, dann wird das eingeloggt, das heißt, du skalierst nicht mehr und dann kannst du jede Woche, dir das Geld eben entsprechend auszahlen lassen und dann bekommst du eben 90% der Gewinne. Ja, und bei 1,6 Millionen von 16.000, dann 90%, sind das 14.400. Ja, habe ich jetzt, also müssten 14.400 sein, 1.600, ja genau, die du dann eben bekommst. Das mit 1% im Monat. Ja, also wie gesagt, du kannst sagen dann, okay, das reicht mir, dafür bekomme ich das eben ständig. Ich möchte jetzt nicht 7 Monate warten, bis ich quasi in der nächsten Stufe bin. Mal angenommen, du machst jetzt 1% im Monat, sondern kannst es dir eben entsprechend einloggen. Und theoretisch kannst du ja von dem Geld dann schon wieder sagen, ich kaufe mir davon jetzt für 2.500 auch mal wieder ein neues Konto. Kann man ja auch so machen, ne? Aber wie gesagt, also man hat eben diese 2 Phasen, die Scaling-Phase, ja, wo man quasi immer am Ende der Phase dann seinen Profit-Split bekommt. Oder aber eben, man lockt dann irgendwann ein, sagt, okay, ich habe jetzt 4 mal 7% gemacht und bin dann eben bei 1,6 Millionen. Dann kann man eben auch sagen, ich locke das ein, bekomme 90% und kriege dann wöchentlich oder kann dann wöchentlich das Ganze entsprechend auszahlen lassen. Das klingt wirklich richtig gut. Wie klappt es mit der Auszahlung? Du hast gesagt, du bist da schon mehrere Monate. Hattest du schon Auszahlungen? Ja, zu den Auszahlungen kann ich sagen, das klappt wirklich hervorragend. Also wirklich super, super schnelle Auszahlung. Generell, wie ich schon gesagt habe, die Kommunikation ist sehr, sehr gut. Das heißt, du bekommst von denen eine Excel-Datei.
Das ist so eine Art Rechnung. Da füllst du deine Sachen ein, beantragst das Ganze, schickst das hin. Und über Nacht, weil die ja in Australien sind, bearbeiten die das Ganze und am nächsten Tag hast du dann schon dein Geld. Also ich habe jetzt 3-mal insgesamt ausgezahlt oder auszahlen lassen und das war wirklich innerhalb von 24 Stunden war das Geld auf meinem Konto halt. Ne? Ganz normal mit IBAN, kein PayPal, kein anderer Dienstleister dazwischen, sondern es wird dann direkt auf dein Konto überwiesen und das läuft wirklich hervorragend. Also wirklich, ich kann mich überhaupt nicht beschweren. Deswegen sage ich ja, ich habe es jetzt ein paar Monate getestet und deswegen mache ich auch jetzt erst das Video, weil ich eben erstmal gucken wollte. Der Anbieter ist jetzt, glaube ich, etwas länger als ein Jahr am Markt und funktioniert wirklich ganz hervorragend. Wie sind denn die Handelsbedingungen? Spread, Gebühren und so weiter? Ja, dazu zeige ich dir am besten mal das Konto. Das ist das Konto, was ich abgeschlossen habe. Das zeige ich dir auch gleich nochmal aus einem gewissen Grund. Und zwar bezahlst du keine Kommissionen, sondern das Ganze läuft halt nur über die Spreads. Und du siehst jetzt zum Beispiel bei Euro-US-Dollar ist der Spread ja zwischen 1 und 3 im Schnitt, manchmal auch etwas höher. Und das heißt, anders als bei IC Markets, beim Raw Spread Account, da zahlst du ja 5,50 Euro beziehungsweise $7. Plus, du hast noch hier und da mal einen minimalen Spread von 1, 2, 3 Punkten. Hier hast du wirklich nur den Spread. Und das sind jetzt hier die Majors. Und wie gesagt, von den Spreads her kann man sich da wirklich nicht beschweren. Da kenne ich ganz andere Anbieter, die wirklich Gebühren nehmen und trotzdem noch höhere Spreads haben. Also deswegen, das ist wirklich ein super, super faires Modell. Das hängt vielleicht auch ein bisschen damit zusammen. Ich hatte mit David auch gesprochen über die Philosophie. Da kommen wir auch gleich nochmal dazu. Und wie gesagt, also wirklich von den Spreads her kann man sich da überhaupt nicht beschweren. Und wie zum Beweis zeige ich dir hier nochmal das entsprechende Konto. Wie du siehst, bin ich hier auch knapp, dem Verlust entgangen. Das ist quasi, hier hätte ich 10% Drawdown noch gehabt, habe dann hier einen harten Stopp gemacht, habe dann eine Strategie eingeschlagen, wo ich von den geringen Spreads eben profitiere. Das heißt, die habe ich erstmal langsam gemacht und später habe ich dann diese Strategie ausgefahren. Das sieht man auch an den gestiegenen Lotgrößen. Das kann man nämlich auch machen. Man fängt dann eben erstmal an, leicht Gewinne aufzubauen und wenn man merkt, okay, es kommt ins Rollen, kann man dann sein Risiko ein bisschen nach oben skalieren, einfach weil der Drawdown ja quasi fest ist und man quasi jeden Cent, den man gewinnt macht, quasi als Drawdown-Puffer eben hat. Das ist eben das Schöne. Und das meiste davon habe ich tatsächlich mit einer Strategie gemacht, wo ich einfach die geringen Spreads einfach nutze. Ja, wo ich wirklich viel handle und wirklich kleine Spreads eben einfach dafür nutze, um Gewinne eben zu generieren. Und das ist mir eben nur gelungen, weil die Spreads eben so gut sind. Also das ist quasi sozusagen ja der Beweis dafür, dass das mit geringen Spreads und mit fairen Gebühren sozusagen funktioniert. Okay. Du hattest erwähnt, es gibt noch einen Haken. Welcher wäre das? Genau, das leidige Thema BaFin. Sie sind leider nicht BaFin-konform. Das heißt, die ersten beiden Stufen sind es schon. Das nutzt dir natürlich nichts, weil du quasi daraus nicht deinen gesamten Gewinn ziehen kannst. Ich hatte das Thema mit David besprochen. Da brauche ich jetzt auch gleich deine Hilfe. Das wäre wirklich sehr, sehr hilfreich. Ich hatte mit ihm besprochen, dass ich ein Video mache und er wird sich das Video auch entsprechend anschauen. Und er hatte sich bereit erklärt, hat gesagt, okay, für dieses Video als Promotion gibt er einen Junior Associate Account dazu, also im Wert von $77. Das heißt, jeder, der sich jetzt beteiligt, der hat die Chance darauf, dieses zu gewinnen. Und er hat auch die Möglichkeit, vielleicht das Produkt noch zu verbessern. Ich hatte mit ihm gesprochen, hat ihm auch gesagt, dass deutsche Trader eben es nicht erlaubt ist, dieses zu handeln, aufgrund der Geschichte, dass es eben immer im Echtgeld ist. Und er hat gesagt, ja, aber er hat ja viele deutsche Trader, warum ist ihm das denn nicht bekannt? Und ich habe aber gesagt, die Lage ist halt wirklich so. Vielleicht lässt er sich erweichen, weil die Kommunikation wirklich bisher sehr, sehr gut war, muss ich wirklich sagen. Sie sind auf viele Sachen eingegangen und dementsprechend wäre es hilfreich, wenn ihr unten reinschreibt, ja, bitte einmal BaFin-konform machen, irgendwas in der Art, so dass er quasi sieht, okay, die Resonanz ist da. Wie gesagt, er wird sich das Video anschauen und wird dann eben auch anhand der Bewertung und der Resonanz dann einfach sehen, dass ja, wie gesagt, da ein großer Markt einfach ist. Ich meine, FTMO ist ja nicht umsonst so bei deutschen Tradern so beliebt und wahrscheinlich oder der größte Prop-Trading-Anbieter, weil sie eben quasi das ganze BaFin-konform gemacht haben. Ich meine, Deutschland hat 80 Millionen Einwohner, davon sehr viele Trader, die einfach nur darauf warten, dass ein Produkt kommt, was BaFin-konform ist und was vielleicht so gut ausgestaltet ist, wie halt entsprechend diese, ja, in meinen Augen Programme. Und wie gesagt, wenn The Concept Trading jetzt noch BaFin-konform wäre, das wäre wirklich perfekt. Und ich glaube, The Concept Trading könnte da auch wirklich
wahnsinnig viele Deutsche quasi für begeistern. Wenn du denn aber trotzdem für dich sagst, Mensch, ich finde das so cool, ich finde das so interessant und ich lebe vielleicht auch gar nicht in Deutschland oder habe andere Möglichkeiten, das Ganze zu traden, dann würde ich mich natürlich freuen, wenn du unten unter dem Video erstmal natürlich likest. Liken ist ja sowieso immer Pflicht, ganz logisch, aber auch eben in der Beschreibung findest du dann auch den entsprechenden Affiliate-Link. Das heißt, da bekomme ich dann eine kleine Provision, das ist wirklich nicht viel, aber zumindest unterstützt mich da ein bisschen und hilft mir dabei zu sagen, jawohl, ich mache hier weiter, bringe weiter interessanten Content und dadurch sehen die natürlich bei Concept Trading auch, Mensch, da ist eine große Community dahinter und vielleicht lohnt es sich dann auch vielleicht doch nochmal drüber nachzudenken, das Ganze BaFin-konform zu machen. Und umso mehr Einfluss habe ich natürlich auch, ne? Wenn ich viele Leute dorthin bringe, dann eine große Community im Rücken habe, das sehen ja dann anhand dessen, dass ihr über meinen Link gekommen seid, dass sie dann vielleicht wirklich noch ein Produkt rausbringen, wo sie sagen, okay, das Ganze machen wir BaFin-konform. Weil, wie gesagt, von den Regeln her, von den Skalierungen her bin ich nach wie vor begeistert, von den Handelsbedingungen her bin ich begeistert. Also es gibt nichts Negatives. Inzwischen ist es sogar so. Vorher war es nur MetaTrader 4 möglich. Jetzt gibt es eben auch MetaTrader 5. Das war zu meiner Zeit noch nicht möglich. Du kannst in australischen Dollar, US-Dollar entsprechend handeln und dann kannst du eben hier das Ganze eben aussuchen. Ach, Leverage habe ich noch gar nicht erwähnt. Genau. Leverage ist 1:200. Ja, das ist wirklich super. Das heißt, da gibt es keine Probleme mit Margin-Probleme und so weiter. Sollte es zumindest nicht geben, sagen wir es mal so. Genau, und ja, wöchentliche Auszahlung habe ich erwähnt. Also wie gesagt, für mich ist es wirklich das Modell, wenn es noch BaFin-konform wäre, das wäre wirklich die Kirsche auf der Torte. Und wie gesagt, hilf mir dabei, indem du, wenn du dich dafür interessierst, einfach entweder kommentierst, dann hast du eben die Chance zu gewinnen, oder aber wenn du es vielleicht doch schon sagst, ich will es nutzen oder ich will es erstmal testen beispielsweise, ja, ist es denn wirklich so gut, dann über meinen Link entsprechend gehst. Dann dir vielen Dank, Mike. Und an die Zuschauer. Beteilige dich und kommentiere zum Thema BaFin. Du kannst das Video natürlich auch gerne teilen, denn je mehr sich dafür interessieren, umso größer ist die Chance, ein BaFin-konformes Angebot zu bekommen. Boah, das war super. Das war richtig gut, oder? Du bist ja bis zum Ende geblieben, also wird's dir wohl gefallen haben. Und neue Videos bekommst du immer, wenn du da unten den Kanal abonnierst. Guck mal da oben. Das Video ist auch richtig super. Ich kenn's zwar nicht, aber es ist bestimmt super. Das kannst du dir gleich anschauen.